Hannes Bauer aus Buchlangen unterwegs mit dem Ford 2000. Ist auch noch ein junger Mann. Lange mit dem Ford unterwegs schon der schwarze historische Porsche mit
uns jetzt in der dritten Generation, Skifahrer, Familie, Fußball, Mountainbike. 1,16er Zeit. Alle im Bereich von 1,17. Beste Zeit von Erlebe mit den 1,16,61.
Tschüss.